So viele tot oder verschwunden. Und jede einzelne Blutspur führt zu dir, El-Bahamut, die letzte Maske, die fallen muss. Du überließest Wasif die Aufständischen, hast El-Khul entfesselt, gabst die Krone deines Sohns, um Alamut zu erobern. Und wofür? Ein wertloses Andenken an ein vergessenes Zeitalter? Egal. Wir sehen uns im Palast. Und dann werde ich der Schlange den Kopf abschlagen. Ali scheint nun doch den Palast anzugreifen. Seine Aufständischen könnten die Wachen ablenken. Du, Verborgener! Kannst du uns durch diese Tore helfen? Sie sind von innen verriegelt. Ihr scheint mir kampfeslustig, Brüder. Ich werde mein Möglichstes tun. Ich muss schnell und leise sein. Kabiha wird aufpassen. Hey! Sei mein Verbündeter. Maskiere meine Schritte. Was siehst du? Komm da weg, Sadiki. Es ist zu gefährlich. Hab Dank. Hab Dank. Du bist tot. Hab Dank.
Das dauert nicht lang. Sterb schon! Ich könnte hier... Ha, wichtig! Für Gerechtigkeit! Ah, danke. Ja! Danke. Hilfe! Bleib weg! Hab Dank. Verdammt. Aber du kommst zurück. Und dann warte ich. Einen Moment. Hey! Was? Ein Wachmann. Das war nie Ich wirklich lass eine dich deine Berufung. Mildwarte! Angreifen. Augenblick! Tu mir einen Gefallen. Wenn du etwas von Versammlungen hörst oder Treffen mit vielen Teilnehmern, dann lass es mich wissen. Wenn es um Ali geht, sollen wir die Zeit nüchtern. Ach, diese Aufhetzer immer. Glauben, sie hätten die Weisheit gepachtet. Meist führen sie einfache Leute in den Untergang. Alis Leute sind am Tor.
Endlich. Jetzt finde ich Kabiha und rette Alamut. Nicht hetzen! Nutzt den Vorteil! Gut! Kennt Naruts Eröffnung? Ich muss hier schnell weg. Los, hier lang! Und unseren Feinden! Hier bist du nicht. Aber ich finde dich. Gibt es ein Problem? Hä? Hilf dein Schöpfer! Ungünstig. Hab Dank! Ich töte den! Bleib bei mir! Genau, mit. Verlass dich auf mich. Sieg oder den Märtyrertod! Verflucht! Weg! Nächstes Mal hast du nicht so viel. Bruder, halt! Augenblick! Stopp! Holt Hilfe, schnell! Hier ist ein Mörder! Hilfe! Bitte! Ich brauche Hilfe! Hey! Für Gerechtigkeit! Gleich verstummst du! Los, hier lang! معقلا مستقرا تحت حكم إبراهيم العجوز ولم تعد المستودع مساء Sieh mal an. Unsere Treffen müssen wirklich aufhören. Sehe ich ganz genau so. Wo ist Kabiha? Wenn ich es wüsste, würde ich es dir nicht sagen. Stell dich nicht dumm, Akira. Warum nicht? Hat mir letztes Mal gut gedient. Weißt du, was Kabiha ist? Was sie wirklich ist? Mehr als sonst jemand. Ich bin eher ihr Kind als ihr eigener Sohn. Dieser Narr, der seinen Vater vor seinen Augen sterben ließ. Du hast keine Ahnung, worauf du dich einlässt. Aber ich schon. Und ich rate dir, verlasse diesen Ort.
مع خديجة سيكون عليك تعلم الدرس بالطريقة Akira wird ihre Herrin warnen. Mal sehen, wohin sie mich führt. Sie hat mich gesehen. Ich sollte etwas Abstand halten. ألا تعتقد أنه أراد منا عكس النسبة؟ فخذ معك ذلك الغلام الصابئ ثابت. إنه ذكي جدا. ساعدني بشأن رحلة بطليموس التي أذاقتني الأمرين. أول ما سأفعله غدا الذهاب لرؤية القاصر. وافق أخيرا على شرح سيرهم على المسار الصحيح هذه المرة. لكن جاورنا أولئك الملكانيين إنهم لطفاء للغاية. تزوج الابن مؤخرا وعندما رأونا طلبوا منا الانضمام إلى وليمتهم. قوم لطاف مع أنهم إغريق. اعتبرني Die Griechen sind gerissen. Die Feuerschleuder, die Well erwähnt hat, die gibt es wirklich. Hat mir aus 30 Ellen Entfernung die Hälfte meiner Zehen weggebrannt. Weißt du, es war nicht Sajat, der den Angriff auf die Aufständischen anführte. Ich war es. Er war damit beschäftigt... Die Bibliothek. Kabiha muss dort sein. Allah verdamme dich. Kannst du mich nicht in Ruhe lassen? Dich gerne. Deine Herrin allerdings... Was du auch tust, du wirst sie nicht finden. Ich habe dir nichts weiter zu sagen. Gewiss gibt es einen Raum hinter diesem. Aber wie komme ich hinein? Wie ging noch das Gedicht, das sie vortrug? Tobe wie das Meer, ich versüße dein Stürmen. Brenne wie die Wüste. Viele Bände von Arib. Kabiha ist eine Bewunderin. Blaue, schwarze, weiße und gelbe Bücher. Der große Gelehrte verwendete Bücher, um ihn zu seinen Geheimnissen zu leiten. Mit welchem Buch würde Kabiha ihren Weg markieren? Sie hatte Aribs Buch in ihrem Gemach. Vielleicht gibt es einen Hinweis in einem ihrer Gedichte. Symmetrie der See oder Meer, Wüste, Kobra, Taube.
Wie ging noch das Gedicht, das sie vortrug? Tobe wie das Meer, ich versüße dein Stürmen. Brenne wie die Wüste, ich bade in der Glut. Beiß zu wie die Kobra, doch in mein Herz, fest. Steig auf wie die Taube, komm in mein Nest. Jemand gab sich große Mühe, das zu verstecken. Verborgener. So viele Jahre der Suche. Uralte Schriften und Gräber durchkämmt. Vergessenen Geschichten nachgespürt. An Gerüchte und Mythen geklammert. Dabei hätte ich nur warten müssen. Darauf, dass du zu mir kommst. Der verlorene Sohn ist gekommen. Doch er weiß nicht, was er ist. Hast du dich nie über dein Wesen gewundert? Du, der du mehr siehst, mehr weißt. Selbst mein Sohn fragte, was du bist. Als er sah, wie deine Berührung das Geschenk der Ältesten erweckte. Was bin ich? Du bist mehr als ein Mensch. Genug der Rätsel. Sag es klar. Warum aussprechen, was man zeigen kann? Komm mit nach Alamut. Unter den Tempelmauern liegt alles Wissen, dessen Erbe du bist. Deine sogenannten Brüder würden eher sterben, als es dir zu überlassen. Aber hab Mut, Basim. Wir werden den Weg bereiten. Und dich befreien. Nein! Welches Gift hast du von ihren Lippen geleckt? Sie sagte, ich wäre mehr als ein Mensch. Was hat sie gemeint, Roshan? Was liegt unter dem Tempel? Das ist verbotenes Gebiet. Dort gibt es nichts für dich. Ich erzählte dir von den Albträumen. Dem Djinn. Du nanntest es eine Schwäche, die ich richten müsse. Ich versuchte es, aber du hast mir den Weg verschleiert. Du ließt mich damit allein. Nicht allein. Du bist nicht der Erste, der gequält im Dunkel wandelt, Basim. Flicke deine Scherben zu einem Ganzen zusammen. Gieße deinen Schmerz in die Bruderschaft. Befreie dich von ihrem Gift und komm zu uns nach Hause. Nicht mehr als ein Mensch, aber nicht weniger als unser Bruder. Oder würde dir das nicht reichen? Und wenn es so wäre? Folge dem Pfad, den sie dir bereitet hat. Und ich töte dich eigenhändig.
Ich muss hier raus und Nihal erzählen, was ich erfahren habe. Wachen! Wachen! Zu mir! Da bist du ja! Nochmal! Gleich stirbst du! Allah sei Dank. Wieder bin ich mit meinem Leben entkommen. Beachtet mich nicht. Was heutzutage alles als Kunst durchgeht. لكن ليس هذا الشرط. أطيبه أحلم به باستمرار. Ja, ich sag, das wahre Problem ist die Regierung. لقد أعددت. أحمق لن أتحدث طويلا. علي إحضار بعض الكوس واللفت